Grüß dich und herzlich willkommen. Ich freue mich, dass du mich an meinem Lagerfeuer besuchst. Ich werde dir jetzt in entspannter Atmosphäre ein bisschen über das Leben und die Möglichkeit erzählen, wie du dieses vermeintliche Chaos da draußen zu deinen Gunsten lenken kannst. Selbstverständlich ist alles, was ich sage, nur meine Meinung und meine Erfahrung. Ich bitte dich deshalb, mir nicht einfach zu glauben, sondern alles selbst zu hinterfragen, zu prüfen und deine eigenen Erfahrungen damit zu machen. Ich denke, jeder kennt sie. Die Geschichten von Menschen, die von wundersamen Fügungen, glücklichen Zufällen oder sogar von Wundern sprechen. Wie sich plötzlich in ihrem Leben alles perfekt zusammengefügt hat und das scheinbar Unmögliche Wirklichkeit wurde. Auch ich habe solche wunderbaren Dinge erlebt. Mit dem Unterschied aber, dass ich weiß, dass es keine Zufälle waren, sondern dass ich sie selbst erschaffen habe. Das Wissen oder genauer gesagt die Erkenntnis, dass du der Schöpfer deiner Realität bist, ist eine Grundvoraussetzung, wenn du dein Leben wirklich bewusst nach deinem Willen lenken möchtest. Denn ob du es glaubst oder nicht, das ist wirklich möglich. Du hast mit deinen Gedanken, Gefühlen, Überzeugungen und deinen entsprechenden Handlungen einen maßgeblichen Einfluss darauf, was in deinem Leben passiert und wie es dir passiert. Du kannst dir tatsächlich ganz bewusst im Vorfeld Situationen und Dinge so erschaffen, dass sie mit einer zeitlichen Verzögerung dann wirklich so eintreten oder eben Dinge zu dir kommen, die du haben möchtest. Wenn du das jetzt nicht glaubst, dann öffne dich wenigstens mal für die Möglichkeit und beschäftige dich mit den 7 hermetischen Gesetzen. Diese beschreiben die Gesetzmäßigkeiten unserer Welt und zeigen dir damit auch Wege, wie du sie zu deinen Gunsten nutzen kannst. Selbstverständlich immer in dem Kontext zum höchsten Wohle aller. Du darfst mit deinen Schöpfungen niemandem eine Benachteiligung oder einen Schaden zufügen, sonst funktioniert es nicht. Bedenke, dass für alles, was du tust, Konsequenzen entstehen, die letztlich zu dir zurückfließen. Wie ein altes Sprichwort schon sagt, so wie es in den Wald hineinruft, so schallt es heraus. Fakt ist, die Welt besteht nicht aus einer Ansammlung von Zufällen, auch wenn es so derzeit immer noch propagiert wird. Tatsächlich ist sie ein Erfahrungsraum, ein Sammelbecken, in dem jeder das gestalten kann, was er will. Und selbst wenn du das nicht weißt, erschaffst du dir trotzdem jeden Tag dein Leben. Allerdings unbewusst und damit vermutlich auch ganz viele Situationen und Dinge, die du nicht willst, weil du eben durch diese Unbewusstheit viel zu oft deine Aufmerksamkeit auf die unschönen Dinge richtest. Außerdem wirst du so ganz schnell zum Spielball anderer, die dieses Wissen eben schon haben. Du bist damit mehr oder weniger gezwungen, dich in dem Rahmen zu bewegen, den dir andere vorgeben. Aber willst du das wirklich? Findest du das erfüllend? Ich weiß, wie verrückt dieses Thema klingen mag, wenn man sich noch nie damit beschäftigt hat. Es ist auch sehr komplex, da es wirklich viele Dinge gibt, die zu beachten sind. Du wirst also mit großer Wahrscheinlichkeit nicht in wenigen Tagen alles begreifen und dir dann 5 Millionen Euro auf dein Konto manifestieren. Alles geht langsam, Schritt für Schritt. Und mit jedem kleinen Erfolg wird dein Glaube an dich größer und damit auch deine Schöpferkraft. Damit du dir ein besseres Bild machen kannst, wie das bewusste Erschaffen funktioniert, habe ich die Unterrubrik Erfolgreich lenken ins Leben gerufen.
Hier werde ich dir immer wieder mal von meinen eigenen Erfahrungen berichten. Es gibt wirklich einige wunderschöne Erlebnisse, wie ich mir scheinbar unmögliche Dinge in mein Leben gezogen habe. Ganz bewusst. Große und kleine Dinge. Kleine Dinge sind für mich inzwischen wirklich leicht lenkbar und damit erfüllbar geworden. Entsprechend sicher bin ich mir dann hier natürlich auch. Bei größeren Sachen ist es ein klein wenig mehr Arbeit. Mit Arbeit meine ich jetzt aber nicht schaffe, Häusle baue, sondern die Arbeit an mir selbst, an meinen Glaubenssätzen, meinen inneren Blockaden und meinen Ängsten. Denn diese verhindern nämlich sehr oft, dass ich eine bewusste Lenkung im Leben manifestieren kann. Grundsätzlich gilt, alles ist möglich. Ja, du hast richtig gehört, alles. Die einzige Grenze für deine Manifestationen ist dein Verstand, dein Glaube daran. Wenn du nicht wirklich daran glaubst und darauf vertraust, funktioniert es nicht. Damit du verstehst, was ich meine, gebe ich dir mal kurz ein Beispiel. Du möchtest 5 Millionen Euro auf dein Konto haben? Kein Problem. Wie gesagt, alles ist möglich. Stell es dir bildlich vor. Du gehst auf die Bank, zum Geldautomaten, schiebst deine Karte rein, tippst deine PIN ein und drückst auf Kontostand anzeigen. Und dort steht auf dem Bildschirm 4.999.993,50 Euro. Wir wollen schließlich nicht die Konto- und Bearbeitungsgebühr der Bank vergessen. Siehst du diese Zahl vor dir? Wie fühlt sich das an? Spürst du die Freude, die Erleichterung, die Freiheit, die dir dieser Betrag auf deinem Konto ermöglicht? Jetzt lässt du diesen Gedanken wieder los und vertraust fest darauf, dass sich dies bereits im kosmischen Feld manifestiert hat und sich nun mit einer zeitlichen Verzögerung in deinem Leben zeigt. Was du dafür tun musst, ist einfach. Halte diesen Glauben jeden Tag aufrecht. Höre auf die Impulse, die in dir hochkommen und handle auch entsprechend. Zum Beispiel kannst du dir auch schon mal eine passende Immobilie im Internet dafür aussuchen. Tue einfach alles, damit dein Glaube, dass du diesen Betrag auf deinem Konto bereits hast, immer gefestigter wird. Doch was passiert in der Regel jetzt? Du schaust dir dein Leben an, deinen Job, dein Umfeld, deine Freunde und siehst erstmal nichts, keine Veränderung. Und dann kommt er. Der größte Feind jeder Schöpfung, der Zweifel. Und spätestens nach einer Woche, wo nichts passiert ist, sagt dein Verstand dann, er ist so ein Blödsinn, wie soll das denn auch gehen, 5 Millionen auf dem Konto, da müsste ich ja schon im Lotto gewinnen. Also spielst du Lotto, in der Erwartung, dass du den Jackpot knackst. Und was passiert dann? Du hast mit großer Wahrscheinlichkeit nur 1 oder 2 richtige. Spätestens dann wirfst du vermutlich jeden Glauben über den Haufen und machst wieder weiter wie bisher. Verstehst du, worauf ich hinaus will? Du brauchst wirklich einen unerschütterlichen Glauben. Und den kannst du nur schrittweise erreichen, indem du täglich an dir, an deinem Leben und an deinen Themen arbeitest, dir ein entsprechendes Wissen aneignest und dann deine eigenen Erfahrungen machst. Erfahrungsgeschichten von anderen Menschen können dazu extrem motivierend sein. Mir jedenfalls haben sie sehr geholfen, mich inspiriert und immer wieder ermutigt, dran zu bleiben und nicht aufzugeben. Und deshalb werde ich jetzt in weiteren Folgen immer wieder mal meine eigenen Erlebnisse mit dir teilen und hoffe, dass du so ein klein wenig mehr Verständnis oder besser gesagt ein Gespür dafür bekommst, wie du dir in deinem Leben alles so manifestieren kannst, wie du es willst. Ich hoffe, ich kann dich dadurch ein klein wenig inspirieren und motivieren, nicht aufzugeben, und wünsche dir, dass dein Leben bald so wird, wie du es dir wünschst.